Vielen Dank. Hallo. Was ich in den 1,5 Jahren, die ich hier in Hamburg beruflich zu tun habe, gelernt habe, dass man das auch abends sagen darf. Moin, moin. Schön, dass Sie da sind. Da darf man auch mal klatschen, ja. Als Berlinerin ist das ja was Neues, so moin, moin, da muss ich mich erst mal dran gewöhnen. Herzlich willkommen zum Helmut-Schmidt-Zukunftspreis 2023, hier im schönen Hamburg, im schönen Thalia-Theater. Es ist voll, wir sind, glaube ich, 1000 Menschen hier im Raum. Ist man gar nicht mehr so gewöhnt, vielleicht. Liebe Jury, schön, dass Sie da sind. Willkommen, liebe Sanna, Marin. Jetzt muss ich mal kurz auf die Karte gucken. Tervetuloa. Das war hoffentlich richtiges Finnisch. Zu mir hat es leider nicht gereicht, tut mir leid, aber schön, dass Sie da sind. Wir freuen uns sehr und sind geehrt und freuen uns auch auf Ihre Rede später. Das wird ein spannender Abend mit spannenden Gästen, tollen Beiträgen und tollen Gesprächen. Mein Name ist Aline Abud und ich freue mich sehr, Sie heute durch den Abend führen zu dürfen. Der Preis wird zum 2. Mal verliehen für innovative Leistungen in den Bereichen Demokratie, Gesellschaft und Technologie und ist eine gemeinsame Initiative der ZEIT, der Bundeskanzler-Helmut-Schmidt-Stiftung und von The New Institute. Kommen wir direkt mal zu unserem ersten Gast, der auch für, kann man vielleicht zugespitzt sagen, für innovative Sprüche bekannt ist oder auch bekannt war. Ich glaube, mein liebstes Zitat war hätte, hätte, Fahrradkette, benutze ich sehr gerne, ich weiß nicht, wie es Ihnen so geht. Ehemaliger Bundesfinanzminister, SPD-Politiker und Vorsitzender des Kuratoriums der Bundeskanzler-Helmut-Schmidt-Stiftung. Und ich bin gespannt, was er auf die Frage antwortet, ob in ihm immer noch ein Kampfsportler schlummert. Denn wir haben es ja gerade gehört, Politik ist Kampfsport. Per Steinbrück, kommen Sie nach vorne. Schön, dass Sie da sind. Hallo. Frau Abud. Kommen Sie nach vorne. Ja. Wie ist das? Ist in Ihnen noch ein Kampfsportler? Schlummert der noch da? Ja, aber jetzt eher Florett als Säbel. Na gut. Sie sind ja auch schon ein bisschen länger raus aus der Politik, aber... Ja, aber noch trainiert. Ah ja. Wollen Sie wieder zurück? Ja, wenn das so weitergeht wie bisher, trete ich 1929 nochmal an. Okay, gut. Das haben wir auf Band. Das haben wir jetzt auf Band. Ich frage Sie dann später dann nochmal. Sie haben 2009, das ist jetzt schon ein bisschen her, bei meiner Kollegin Anne Will gesagt, wenn du dich nicht um mich kümmerst, dann verlasse ich dich. Deine Demokratie. Was würden Sie heute sagen? Dasselbe nochmal. Es ist nicht nur eine Aufgabe der Politik, eine wehrhafte Demokratie zu gewährleisten, sondern es ist auch eine Aufgabe der Zivilgesellschaft, also von Ihnen allen. Und wenn man sich nicht um die Demokratie kümmert, dann ist es wie ein Geliebter oder eine Geliebte, dann verlässt sie uns. Aber hat sie uns schon verlassen? Nein, aber ich halte es für gefährdet vor dem Hintergrund einer Reihe von Tendenzen, die, wie ich glaube, den Begriff Zeitenwende durchaus begründen. Was braucht es, damit das nicht passiert? Zivilcourage, Realismus. Das, was Helmut Schmidt verkörpert hat, nämlich Pragmatismus in und aus sittlicher Überzeugung. Der Mann war ja nicht grundsatzlos. Haben Sie ihn eigentlich mal persönlich kennengelernt? Ich glaube, das war ein Fettnäpfchen. Es tut mir leid. Ich habe mehrmals mit ihm auf dieser Bühne gestanden. Okay. Und das war kein Theaterstück Kabale und Liebe, sondern es waren Interviewtexte. Nein. Kampfsport vielleicht? Ja, ich habe ihn ganz gut gekannt, vielleicht nicht so gut wie Giovanni Di Lorenzo, aber gelegentlich haben wir Schach gespielt. Ah ja, wer hat gewonnen? Das habe ich nie verraten, weil ich das für indiskret hielte. Schade, Sie hätten heute die Möglichkeit, einfach was zu erzählen. Nach dem Motto, jetzt packe ich aus. Ja. Nein. Naja, Sie wollen ja kandidieren, vielleicht 2029. Vielleicht dann verrate ich es, wie die Spiele ausgegangen sind. Ich wusste nur, dass Loki gelegentlich gewinnt. Ah ja. Was er übrigens ganz mannhaft verkraftet hat.
Würden Sie eher zum Arzt gehen, als auf Visionen zu verzichten? Da ist immer bis heute zweifelhaft, ob das Zitat wirklich von ihm kam oder von dem österreichischen Bundeskanzler Vranitzky. Da gehen die hin und her. Aber es ist richtig, dass er in seiner Haltung, es kommt in der Politik auf das Gutgemachte und nicht auf das Gutgemeinte an, deshalb gegenüber einem Visionären eine gewisse Distanz hatte. Mhm. Er meinte wohl, es wäre eine pumpige Antwort auf eine dusselige Frage gewesen. Das kann ich mir gut vorstellen bei ihm und darin hat er auch meine ganze Sympathie. Mir ist das ja nie passiert. Ach so, nein, natürlich nicht. Herr Steinbrück, vielen Dank, dass Sie da waren und wir freuen uns später zu feiern. Vielen Dank für das glänzende Interview. Danke ja, bitte. Ja, wieder was gelernt. Im Rahmen dieses Zukunftspreises gab es ja auch zum ersten Mal ein Zukunftsfestival, und zwar gestern, auf dem junge ZukunftsgestalterInnen auf dem Campus der Leuphana Universität Lüneburg zusammengekommen sind, um verantwortungsvollen Wandel auszuloten und sich Ideen zu überlegen, die sie dann in die Welt tragen. Und was dabei herausgekommen ist, das wollen wir uns jetzt gleich anhören, und zwar die zentralen Ideen von diesem Festival, und zwar im Rahmen oder in Form eines Poetry Slams. Und das stellen uns vor Ella Elia Anschein, ist eine freiberufliche Bühnenautorin und Poetry Slammerin und zusammen mit 5 bis 6 ZukunftsgestalterInnen, und zwar die heißen Poetic Recording. Bitte schön. Kommt auf die Bühne. Helmut Schmidt hat gesagt, Politik ist nicht nur Denksport, Politik ist auch Handeln. Wie lässt sich die Welt hin zum Guten verwandeln? Wir stehen zwischen längst nicht mehr und noch lange nicht. Zwischen so gut war es noch nie und das Ende ist in Sicht. Zeit der vielen Welten in der einen Welt, Zeit der Ungleichheit, Zeit, die uns in Atem hält. Bleib nicht stehen. Nein, bleib in Bewegung. Weißt du, ich meine, es ist nicht einfach zu sagen, das darf so nicht sein. Doch im Dagegen erstarren löst keine Fragen. Nur im Beharren auf wahren, verlässlichen Zahlen, nur mit Fakten schaffen, lässt sich Fortschritt machen, lassen sich Anker lichten. Und doch. Nur im Fragen neu denken lässt sich das überwinden, was sich als Narrativ, als stünde Zukunft fest, unendlich tief in Köpfe verzog, was in Herzen erstarrt und Gestaltungsräume begraben hat. Also Schranken einreißen, Haltung beweisen, alten Mustern rote Karten zeigen. Und doch. Kein Machen ohne Sprechen, kein Fortschritt ohne Ziele setzen. Von Nachbarschaft bis Völkerbund bleibt Aktionismus Unvernunft. Also setzen wir die Segel und denken an den Wandel. Dies wird eine Ode an den Weg, den nie endenden Steg, tief hinein in das Meer der Ideen. Doch wie dabei nicht untergehen? Untergehen im Spannungsfeld, das Prozesse spannend hält. Wie mit Mut aus Denkräumen brechen, ohne Realität zu vergessen. Was braucht dieser Prozess? Worin liegt seine Finesse? Es ist die Erkenntnis, die ihn trägt, das Lernen, das ihn bewegt, die vielen kleinen Teile im Fluss des Wandels treibend. Ergebnisoffen aneinandergereiht. Doch Neues schafft Risse. Die Welle des Wandels bricht die Deiche der Gegenwart, die unsere wohlig warme Gedankenwelt schützen. Gute Prozesse spalten nicht. Sie reißen Strukturen auf, nicht Gemeinschaften. Es ist die Partizipation, die ich so liebe, das Gemeinsame, von dem ich nicht genug kriege. Wir streiten nicht über das Ziel, denn der Weg bestimmt das Ergebnis. Und ganz ehrlich, ob vollkommen oder nicht, Prozess, ich liebe dich. Setzen wir die Segel und lasst uns die Kraft der Gemeinschaft spüren. Zukunft entsteht im Leben vom Wir.
Unsere Utopien zusammen gedacht, gemeinsam gestaltet, zusammengebracht, macht Zukunft für uns alle. Lasst uns eine Sprache sprechen, die uns wertschätzt in unserer Einzigartigkeit. Mit der wir uns wahrhaftig sehen und angesprochen fühlen, nehmen wir uns an die Hand und gehen durch den Schmerz der Gegenwart. Lasst uns einander tragen und stützen, wenn wir uns danach sehen. Gleichsam gemeinsam nach vorne zu schauen und dort in einer Welt zu leben, die uns bereichert und zugänglich ist. In der wir unser Wohnen so gestalten, dass wir wirklich zusammenleben. Zu wissen, wer neben und um uns herum wohnt. Spielend die Welt erkunden, verstehen und auch so Demokratie gestalten. Lasst uns Bücher schreiben, die für uns alle gedacht sind. Das tun, was wir wirklich wollen, im Zusammensein wirken bedeutet, wir alle. Und dafür brauchen wir dich. Setzen wir die Segel. Ich habe einen Traum. Eine Welt frei von Hitze, wo Regentropfen tanzen, Kinder unbeschwert spielen, ohne Weltschmerzapathie. Und wir stehen alle zusammen, so stark wie nie. Klimaschutz kein Widerspruch, Natur und Mensch in Harmonie. Vielversprechende Worte von den entscheidenden Menschen. Sind es nur Worte? Wie? Wo? Wann kommt die Tat? Um die Zukunft zu retten, braucht es deutlich mehr und ganz, ganz schnell vor der kippenden Klippe. Leben mit Maß, planetare Grenzen nutzen. Es geht, gehen wir. Neues ermöglichen dank Exnovation. Radikales Kooperieren für radikalen Richtungswechsel. Kreislauf statt Krisengesellschaft. Mitbestimmung für die Stimmen von morgen. Klimalobby von unten. Gemeinsam können wir wirken und bewegen. Gemeinsam Gemeinwohl. Wohltätiges zum Wohlfühlen hilft wohl. Vernetzen von Wissen und Macht. Macht bekommt, wer der Herausforderung ins Gesicht lacht. Greta hat es vorgemacht. What do we want? Climate justice. And when do we want it? Now. Statt träumen, endlich mutig, gemeinsam handeln. Und Zukunft und Klima wandeln. Setzen wir die Segel. Und lasst uns neue Chancen sichten. Auch wenn das Gesetz für die Ewigkeit verfasst, mutig sein und neu und einbeziehend denken. Altes soll uns nicht lenken. Lasst uns die Chance in der Jugend erkennen. Lasst uns Jugend einbeziehen in den Schaffensprozess, der sie doch betrifft. Nicht-Wahlberechtigte gehen sonst unter, betroffen von Ergebnissen, ohne Chance der Meinung politisch Wirkung zu verleihen. Oder dürfen, aber nicht können. Von Strukturen abgeschreckt, sei mutig, nichts ist gesetzt. Suche dir Orte der Resilienz. Auch Haie sind irgendwann müde und das Becken kann zum Ozean werden, auf dem wir trotzdem einander helfend gemeinsam segeln können. Setzen wir die Segel. Und lassen wir uns treiben durch Zeiten, Gezeiten, dem guten Leben auf der Spur, der Sonne entgegen, Wind im Gesicht. Oh, Gegenwind. Und doch voran, denn der Wind stärkt das Segel im Vorwärtsgleiten. Wir wenden uns wendig mit den Booten in der See, um uns dem zu widmen, was uns im Herzen Frieden bringt. Und doch starres Festhalten an der einen Idee von Zukunft birgt Gefahr, das Heute zu verpassen. The future is now. Und so halte ich inne und spüre, mein nächster Atemzug ist die Zukunft. Meine nächsten Worte sind die Zukunft. Was ist deine Zukunft? Die Zukunft ist plural. Ist dieser Raum groß genug, um alle Gegenwarten, jede Zukunft aushalten zu können? Lasst uns wagen, diesen Moment zu spüren, statt nur über Übermorgen zu reden. Lasst uns wagen, zu pausieren, innehalten. Was ich heute tue, sage, wertschätze, wofür ich dankbar bin,
im Hier und Jetzt, was ich stärke, bewege, wage, mein nächster Schritt ist immer auch eine Entscheidung, die Zukunft mitzubestimmen. Setzen wir die Segel. Und lasst unser Wollen zum Können werden, Gemeinsamkeiten finden. Wir alle wollen das Gute, nur bleiben Visionen ohne Aktion Gerede. Ein Meer aus 1000 Meinungen, in dem Irrtum und Wahrheit auf einer Welle schwimmen. Wir können uns treiben lassen oder aktiv die Segel gen Wahrheit ausrichten. Das Wollen ist gut, das Machen ist entscheidend. Etablieren von neuen Vermittlungsinhalten im Bildungssystem, Projekte, um uns mit der Natur verbunden zu fühlen, Gelegenheiten schaffen, um Erfahrungen der Selbstwirksamkeit möglich zu machen. Lasst uns ein Leben in einer moralisch gerechten Welt nicht als Utopie verstehen. Wenn sich Moral und Ökonomie die Hand geben, kann eine bessere Zukunft entstehen. Systeme haben eine Dynamik. Sie verändern sich im Laufe der Zeit. Transformation, weil das weiche Wasser in Bewegung mit der Zeit den mächtigen Stein besiegt. Lernen, die Welt zu verbessern, ist Lernen, wie sie in Facetten aussieht. Wissen als Basis. Um zu verwandeln, braucht es Erkennen, Bewerten und letztendlich Handeln. Und lebenslang lernen in allen Belangen. Mündig für das sein, was jeden was angeht. In der Krise beweist sich der Charakter, hat Helmut-Schmidt gesagt. Gute Fahrt, die ihr denkt, sprecht und macht. Gute Fahrt auf allen Wegen. Der Wind möge euch günstig stehen, für das niemals aufgeben. Gute Fahrt, durch die Krisen dieser Zeit, durch Sonnenschein und Dunkelheit. Haltet Kurs und haltet inne. Behaltet in euch diese Stimme, diese irre Leidenschaft, die aus Krisen Chancen macht. Euer Geist und eure Glut macht Zukunft stark und Neues gut. Ella, Elia, Anschein. Ella, Elia, Anschein und die ZukunftsgestalterInnen. Vielen Dank. Ja, viele Ideen. Und zwei, die gestern auch dabei waren, möchte ich jetzt auf die Bühne bitten. Und zwar Miller Fester, Bundestagsabgeordnete bei den Grünen, seit 2021 im Bundestag, und Professor Dr. Thomas Gegenhuber, Professor und Leiter des Sustainable Transformation Management Lab der Universität Linz. Bitte kommt nach vorne. Einen großen Applaus. Schön, dass ihr da seid. Ihr wart gestern dabei. Könnt ihr kurz sagen, was ist das Zukunftsfestival gewesen und was habt ihr erlebt? Fängst du an oder du? Also ich war eingeladen als Mitglied des Deutschen Bundestags, durfte großartigen jungen Menschen dabei zuhören, wie sie über ihre eigenen Ideen und über die Zukunftsvisionen, die sie mitbringen, diskutieren in unterschiedlichen Workshops zu unterschiedlichen Fragestellungen. Und ja, das war tief beeindruckend, was die jungen Menschen da auch auf die Beine gestellt haben, was sie gemeinsam auch mit uns dann in den Beratungen noch geschlussfolgert haben. Ich lasse mich sehr gerne ergänzen. Ja, also die Idee war wirklich, dass wir in 6 Gruppen gemeinsam Zukunftsbilder entwickeln. Und die Performance, das Poetry Recording, was ihr gerade gesehen habt, das war einfach wirklich die Zusammenfassung der Ergebnisse und spiegelt auch den Geist des Zukunftsfestivals wider. Wir blicken mit Mut nach vorne, aber wir wissen auch, wir müssen pragmatisch sein, weil Neues in die Welt zu bringen, das Neue ist gut, aber es gibt Widerstand. Und wenn wir wirklich für unsere Transformation einsetzen wollen, dann ist das natürlich auch harte Arbeit, wo wir alle gemeinsam zusammenhelfen müssen. Was waren denn so besondere Ideen, die euch so in Erinnerung geblieben sind? Na, ich glaube, im etwas größeren Rahmen würde ich sagen, ist all das, was gestern passiert ist, Jugendpartizipation. Und mich hat das auch so sehr stark daran erinnert, wofür ich vor 3 Jahren so die Schnapsidee gefasst habe, hey, warum nicht doch Bundestag, warum nicht doch junge Perspektive einbringen? Na ja, wäre es nicht gelungen, würden heute alle sagen, was für eine Schnapsidee das damals war. Und es hat aber geklappt. Und deswegen ist das, was da gestern passiert ist, was die ganzen Wochen davor auch in der Vorbereitung passiert ist, Jugendpartizipation at its best. Lasst euch nicht ins Boxhorn jagen, lebt für eure Ideen, kämpft für eure Ideen, beratet euch gegenseitig und lasst die jungen Stimmen, die Visionen und Werte laut werden für ein besseres Morgen, für ein besseres Heute.
Ja, vielleicht, wir wissen, wie mächtig Sprache ist und dass Sprache das politische Handeln bestimmt. Es macht einen Unterschied, ob wir von Steueroasen oder einen Steuersumpf reden. Und was spannend war in dieser Auseinandersetzung, dass auch neue Bilder eben skizziert worden ist und wie bringt man ein sperriges Konzept wie eine Kreislaufwirtschaft, wie kann man sowas vermitteln? Und ein Team hat einmal dann so beiläufig gesagt, Sie alle kennen die gelbe Tonne, die an jeder Straßenecke quasi steht, und dann sagt, wieso machen wir nicht einen Kreislaufbehälter, eine Kreislauftonne, die an jeder Straßenecke steht, um solche Ideen wie eine Kreislaufwirtschaft auch wirklich begreifbar machen für die Menschen in die Köpfe, weil wir wissen ja, wir müssen das transformieren, weg von einem Einweg zu dieser Kreislaufwirtschaft. Das sind ja jetzt so kleine Sachen, die man sich überlegen kann, auch sehr national. Wenn wir jetzt mal auf die große, weite Welt schauen, könnte man ja auch sehr depressiv werden, ne? Wissen wir. Was gab es da für Diskussionen oder gibt es da, ich sage jetzt mal, auch Hoffnung unter den Jugendlichen, Jugend? Wir haben ja jetzt auch ein paar Ideen gehört. Kann man da positiv nach vorne blicken? Bitte. Das war sehr berührend und das haben wir auch im Poetic Recording gesehen. Und natürlich, wenn man ein Problem lesen will, muss man sich mal vertieft mit dem Problem auseinandersetzen und wirklich mal schauen, was sind die Mechanismen, die dahinter stecken. Dann kommt oft das Ohnmachtsgefühl, man kann nichts tun. Aber der Spirit, der dann doch sich durchgesetzt hat, war, ja, wir brauchen Visionen, aber Visionen ohne Aktionen sind nur Smalltalk. Diese Gruppe, das sind alles Menschen, die sich bewusst sind, auch von unten herauf den Handel anzutreiben und auch die Zusammenarbeit suchen mit den Institutionen, mit der Politik, um aus diesen kleinen Bereichen, in den Nischen, wo schon die guten Pflanzen sind, dass man die einfach noch mehr ins Wachsen bringt und auch wirklich dann die Veränderung vorantreibt. Und das gibt einen Mut. Ich würde auch sagen, dass ich im ganzen Raum und auch später an den Lagerfeuern eigentlich den Glaube an politische Veränderungen die ganze Zeit gespürt habe. Wir haben uns noch ausgetauscht darüber, wie man es am Ende schaffen kann, Politik, unsere Welt, die Wirtschaft, aber auch die Zivilgesellschaft selbst weiter zu stärken, zu verändern und zu transformieren. Und der Wille ist da, die Visionen sind da, die Ideen sind da. Ich glaube, es gilt ein Appell auch an meine KollegInnen im Bundestag, viel mehr mit der Zukunft auch zu sprechen und nicht immer nur zu sagen, ach, die Jugend ist die Zukunft, sondern in der Gegenwart mit den jungen Menschen zu sprechen und sie zu fragen, was sie brauchen, was sie sich wünschen. Sie müssen raus, in die Welt getragen werden. Und ich glaube, dafür sind wir heute alle Abend hier. Super. Vielen Dank. Müller-Fester und Professor Gegenhuber. Einen großen Applaus. Vielen Dank, dass Sie da waren. Schönen Abend noch. Dankeschön. Danke. Ich begrüße jetzt den Chefredakteur der ZEIT. Er steht schon an der Bühne, Giovanni De Lorenzo. Komm auf die Bühne. Viel Spaß. Vielen, vielen Dank, Igor. Ich glaube, wenigstens im Nachhinein verdient dieses wunderbare Stück eine Ansage, was das war. Ich muss aber jetzt hoffentlich muss in meinem Gedächtnis herumkramen, hoffentlich irre ich mich nicht. Ich glaube, das war der zweite Satz aus der Sonate Pathétique von Beethoven, Adagio Cantabile. Eine bessere Info kriegt ihr nicht. Es war, und ich glaube, man merkt auch warum. Du bist einer der ganz wenigen Menschen, die es schaffen, junge Menschen in den Konzertsaal zu kriegen und auch für klassische Musik zu begeistern. Und das ist wirklich ein Verdienst, das man nicht hoch genug und oft genug loben kann. Danke für diesen Auftritt und danke, dass du heute hier bist. Igor, du hast mal gesagt, du könntest eher auf das Klavierspielen verzichten, als dich politisch zu äußern. War das dein Ernst? Ich wusste, dass wir hier heute Abend, also erstmal guten Abend. Ich wusste, dass wir hier ja heute Abend sprechen werden. Ich habe gerade beim Auftreten auf die Bühne einen spontanen Entschluss gefasst und ich weiß, wir haben nur 10 Minuten Zeit. Ich muss es aber tun, bevor ich auf deine Frage... Deshalb habe ich die Uhr. Ich habe es schon verstanden. Ja. Bevor ich diese Frage beantworte, und ich werde es gleich tun, die Antwort wird sehr kurz ausfallen, muss ich gegen das Protokoll verstoßen. Es tut mir leid, lieber Giovanni. Ich mache es auf Englisch. Ich muss es einfach mal sagen. Dear Sanna, Marin, first of all, congratulations.
and I really need to say this, the country you represent means the greatest deal to me, because there's the simple fact that not only have I been there very often, the most important teacher I ever had, who is a very dear friend now, Matti Raikallio, is Finnish. I don't know, I spent countless times visiting him in Helsinki, where he lives. He was in New York, he was in Hanover. And without him and without, you know, his heritage, his history, who he is, everything he brought, I wouldn't be here. So I just wanted to say this, because it really means a great deal to me. And beyond the honor to share this space with you tonight, it's a greatest joy to be here with you. And I just wanted to say this out loud. So. I deeply, deeply love your country. Now jetzt deine Antwort. Die Antwort ist ja. Ich will nicht stören. Nein, nein. Nein, die Antwort ist ja. Und die Begründung ist sehr simpel. Ich kann, da mag es andere geben, ich kann nicht so tun, ich konnte nie so tun und so leben, als sei mir meine Welt und mein Alltag egal. Der Alltag, was man so despektierlich mal sagt, das ist die größte Inspiration in meinem Leben, das ist auch das Allerwichtigste in meinem Leben. Und wenn ich könnte nicht arbeiten, wenn ich zum Beispiel wüsste, meine Familie, meine Freunde, meine Mitmenschen sind in Gefahr. Das ginge nicht. Wenn ich wüsste, mein Land, mein Zuhause befindet sich im Krieg, wie soll ich da arbeiten? Ich könnte das nicht. Und auf Basis dessen habe ich das schon mal gesagt, ich glaube sogar auf dieser Bühne habe ich das gesagt, im Gespräch mit Wolfgang Schäuble, und ich würde das nochmal wiederholen. Ich würde lieber, hoffentlich nur eine Zeit lang, den Beruf pausieren, als mein genuines, aktives Interesse und Handeln für meine Umwelt und meine Welt. Ja, absolut. Absolut. Es wäre aber sehr schade, wenn die Pause lange wäre. Na, deswegen sollten wir auch die Demokratie nicht ziehen lassen. Ich fände es auch schade, mein Klavierspiel zu pausieren, ja, für mein eigenes Wohl. Das Motto dieses Preises ist ja Living Democracy, also das kann man übersetzen mit gelebter Demokratie. Uns verbindet eins, wir sind beide nicht in diesem Land geboren, aber haben es liebgewonnen, ich würde für mich sogar sagen, sehr liebgewonnen. Wenn du im Moment auf dieses Land schaust, in welchem Zustand ist nach deinem Eindruck unsere Demokratie? In einem real existierenden, in einem lebendigen und in einem gefährdeten. Gefährdeten von verschiedenen Seiten, gefährdet von Erstarken von Populismus, gefährdet von Erstarken von Faschisten in Parlamenten, gefährdet, aber auch von einer, ja, erstarkenden, in meinen Augen, gewissen Akzeptanz und Hinnahme seitens der Zivilgesellschaft für immer wieder gebrochene und immer wieder überschrittene rote Linien. Ich meine, mich würde wirklich mal interessieren, wir sind natürlich hier nicht in dieser heißen Situation, aber mich würde mal wissenschaftlich nach Zahlen interessieren. Was würde es eigentlich bedeuten, wenn man die Zahl derer, die in Israel jeden Tag, jede Woche auf der Straße stehen, mal übersetzen würde hierher, mal übersetzen würde auf gewisse europäische Länder, wo einfach, Ungarn, Polen, wenn man übersetzen würde diese Zahlen, was hieße das? 600.000 Demonstranten bei 8 Millionen Einwohnern. Was hieße das hier? Und ja, ich meine, ich sehe sie als gefährdet und ich wiederhole es nochmal, gefährdet von verschiedenen Seiten, politisch, medial und ja auch gesellschaftlich. Helmut Schmidt, der Namensstifter dieses Preises, der hat ganz stark gesetzt
auf repräsentative Demokratie, also auf Parteien und Parlament. Hätte er damit heute noch recht? Braucht es neue Instrumente, andere? Es braucht wie immer offenen gemeinsamen Diskurs darüber, welche offenen Instrumente es braucht. Aber Respekt und ich sag mal, die tägliche Ölung und den täglichen auch guten Umgang mit dieser parlamentarischen Demokratie braucht es aber trotzdem. Ich glaube sehr, sehr stark an sie. Und sie wird mir einfach zu häufig von außen und mittlerweile seit einigen Jahren von innen in einer Art und Weise, in einer Despektierlichkeit, in einem, mit einer Schamlosigkeit behandelt, dass mir teils wirklich die Worte fehlen. Und das, mein Aktionskreis ist, das meine ich nicht ironisch, relativ klein, aber auch in diesem kleinen Kreis versuche ich das zu keiner Sekunde zuzulassen und zu tolerieren. Vielleicht wird der eine oder andere jetzt sich fragen, wen oder was meinst du genau in diesem, wenn du Sorge äußerst, dass diese Gesellschaftsform delegitimiert wird? Hast du da Social Media im Auge? Ich muss nicht über Social Media anfangen zu reden. Doch, weil du hast bald das Twittern aufgehört. Ja, aber ich will trotzdem nicht drüber reden. Weil ich habe damit aufgehört, das hatte sehr viele Gründe, aber ich will mal wirklich im Alltäglichen bleiben. Ich will zwei Beispiele geben. Zum einen, es wird mir sehr, sehr häufig, über fehlenden Integrationswillen bei Menschen gesprochen. Also ich würde mich freuen, wenn wir mal darüber diskutieren, wie wir Bernd Höcke wieder in dieses Land rein integriert kriegen. Ich würde mich darüber freuen, dass man einfach sich klar macht, was das eigentlich bedeutet, dass wir kurz davor stehen, dass eine faschistoide Partei einfach theoretisch in mehreren Ländern eine Landesregierung anführen kann. Und ich meine, das sind heute mal ein paar Artikel vielleicht. Wo ist da die Dringlichkeit? Wo sind die Menschen auf der Straße? Ich frage mich das wirklich. Und ich glaube ganz fest daran, ich lebe in diesem Land seit 27 Jahren, 28 fast. Wir haben uns alle, diese Gesellschaft hat sich geeinigt auf Artikel 1 des Grundgesetzes. Die Würde des Menschen ist unantastbar. Und ein jeder, der diesen Artikel mit Füßen tritt, bewegt sich außerhalb der demokratischen Norm. Und als solchen möchte ich diesen Menschen dann auch behandeln dürfen. Und was das angeht, ist es mir hier in diesem Land gerade wirklich zu leise. Du hast vorhin schon gesagt, nur wenig Zeit. Kommt denn für dich die Verrohung des Diskurses nur von rechts? Ich wusste, dass das kommt. Na, selbstverständlich nicht. Aber wir können strukturell, machtpolitisch, organisationstechnisch, können wir diese beiden Seiten wirklich nicht miteinander vergleichen. Also ich habe nicht so viele Artikel über staatszersetzenden... Ich habe wirklich nicht so viele Artikel über den Versuch der Staatszersetzung von Linksextremisten bei der Polizei und der Bundeswehr gelesen. Prove me wrong, ich habe es nicht gelesen. Also das sind für mich Vergleiche, die können auf einer bestimmten Ebene stattfinden, ja, ohne jede Frage, und Social Media wäre zum Beispiel so eine Ebene, aber doch nicht im wirklich realen Leben, wo es darauf ankommt, dass diese Demokratie in ihrem Kern gefährdet ist. Und deswegen muss ich da ganz deutlich sagen, da gibt es für mich überhaupt nichts zu vergleichen. Nein. Letzte Frage. Auch das verbindet uns. Wir sind beide in Hannover, entscheidende Jahre unseres Lebens aufgewachsen. Hannover prägt einen fürs Leben. Kurt Schwitters, der Künstler, hat mal gesagt, was brauche ich, also sinngemäß, was brauche ich New York, wenn ich doch Hannover kenne?
Mit diesem Motto sind wir ganz gut gefahren. Ganz gut gefahren. Du hast also russische Wurzeln. Und was empfindest du, wie geht es dir, wenn du jetzt siehst, dass russische Künstler unter Druck geraten, wenn sie sich nicht eindeutig von Putin distanzieren? Ich versuche es kurz. Ich gebe mir wirklich Mühe. Ich bin auch in dieser Frage mittlerweile noch viel mehr als früher ein Freund der Differenzierung. Es gibt eine Reihe von russischen Künstlerinnen und Künstlern, die sind im ersten Beruf Künstler und im zweiten ernsten Beruf Propagandisten eines Systems. Und das seit Jahren und Jahrzehnten. Wir haben das alle gewusst. Wir haben das alle gewusst und keiner hat Fragen gestellt. Bis man sich darauf geeinigt hat, dass im Februar 2022 ein Krieg losgegangen ist, der aber eigentlich schon 2014 losgegangen ist. Also gewusst haben es alle. Es hat keiner was gesagt. Diese Akteure werden jetzt, und wie ich finde vollkommen zu Recht, sehr kritisch begutachtet und hinterfragt. Und ja, auch dieses demokratischen Hauses verwiesen. Und das finde ich auch richtig. Gleichzeitig muss ich sagen, und ich komme nun, sagen wir mal, aus dieser Musikwelt, natürlich hat es hier und da Auswüchse gegeben. Ich habe einen russischen Künstler bei mir, einen Jungen, Anfang 20, bei mir zu Hause aufgenommen zu Beginn des Krieges, weil der nicht mehr nach Hause konnte. Der wird auch die nächsten 10 Jahre seine Familie nicht mehr sehen. So, mindestens. Und der hat bei mir gelebt. Natürlich hat es mal Auswüchse gegeben und jemand ist mal durchgedreht und gesagt, Mensch, dich wollen wir nicht, weil du kommst aus dem falschen Land. Aber das waren und das sind Einzelfälle. Und wir sollten uns davor hüten, denjenigen in die Hände zu spielen, die diese Einzelfälle benutzen, um zu sagen, der Westen killt uns hier gerade. Denn das tun wir nicht. Es werden russische Künstler nicht unter Druck gesetzt. Es werden keine russischen Programme von den Bühnen verbannt. Es werden nur diejenigen, die einfach Propagandisten sind, müssen endlich mal Konsequenzen für ihr Handeln tragen und das finde ich richtig so. Igor, schade, dass unsere 10 Minuten vorbei sind. Vielen, vielen Dank. Vielen Dank für das, wenn auch kurze, aber schöne Gespräch. Dazu möchten wir auch gleich zum jetzt Höhepunkt des Abends kommen, zur Preisverleihung. Und es war eigentlich ganz schön, diese Geschichte von Igor Levit, dieser persönlichen Geschichte zu unserer Preisträgerin Sanna Marin. Wir freuen uns sehr, dass sie heute da ist. Eine Frau, die mal von sich selbst gesagt hat, sie sei angetreten, um die Welt zu verbessern und nicht nur, um Politikerin zu sein. Und das bleibt ihr Maßstab. Ganz genau wird es uns jetzt Uwe Häuser nochmal erläutern, Juryvorsitzender und Ressortleiter von ZEIT Green. Bitte schön, kommen Sie nach vorne. Einen großen Applaus. Uwe Häuser. Guten Abend allerseits, meine Damen und Herren, liebe Freunde, dear Sanna. Praising Sanna Marin as the laureate of this year's Helmut-Schmidt Future Award is a delicate task. First of all, Sanna is strongly opposed to personalizing politics too much. And secondly, and relatedly, she doesn't want her politics to be defined by her personality. So let's forget that she is a 37-year-old and a highly charismatic politician, and rather look at her achievements. And there arises the next problem, because Sanna Marin hasn't achieved just one outstanding thing, but many. So let me try and put them together the way the jury sees them. The Helmut-Schmidt Future Award 2023 goes to a path-breaking European leader with strong and clear values who has developed and executed a unique political style. She did not exactly pick an easy time as Prime Minister since 2019 and made the most of it. She led Finland through the corona pandemic very effectively,
Since the beginning of Russia's war in Ukraine, she condemned the Russian aggression steadfastly, supported Ukraine in an outspoken way, and prepared Finland's way into NATO, which today is supported by 80% of its citizens. And she steered her already rather sustainable country towards green transformation. Finland plans to be climate neutral by 2035, 10 years earlier than Germany, where we still tend to think that Germany, where we still tend to think of ourselves as ecological frontrunners, and we should probably think again. From the beginning of her political career in the city of Tampere, she fought for social justice and the opportunity to work. By the way, being Sanna Marin, she came into the city council at the age of 27 and took it over as chairwoman at the age of 28. One reason must have been her approach to politics even then. It is very matter-of-fact and focused on the issues on one hand, and based on values of solidarity, security, and sustainability on the other. Especially with regard to the current war in Europe, she shows and demands of others a clear view of the reality we are facing. All this together does constitute a unique and innovative approach to politics. It ensures that, in addition to strong leadership and, as we have been told, a certain stubbornness, Sanna Marin does not lose sight of the long-term objectives. By the way, not only could much of this, including the stubbornness, also be said about Helmut Schmidt, it also puts Sanna Marin in a position with this style to argue and proceed very effectively against right-wing nationalists and autocrats. Something else is as important for us as a jury of the Helmut Schmidt Future Award. There is enormous potential for what Sanna Marin might accomplish in the future and what challenges she might help to tackle and take on for Finland, for Europe, for the globe. The jury is highly optimistic on that account and wishes her well. Meine Damen und Herren, wir haben nicht nur eine fantastische Preisträgerin und ein wirklich super tolles Orga-Team, sondern auch eine wunderbare Jury. Die meisten von uns sind heute Abend hier. Und ich darf Sie in alphabetischer Reihenfolge hier hochbitten und als erstes Alexander Birken auf die Bühne bitten, den transformativen und immer ansprechbaren CEO der Otto Group hier in Hamburg. Auch in unserer Jury ist dankenswerterweise Antje Boetius, Professorin für Meeresbiologie, vielfache Expeditionsleiterin und im Übrigen kundige Beraterin bei der Verfilmung von Der Schwarm. Antje Boetius. Christoph Gottschalk spielt seit Beginn eine sehr aktive und wichtige Rolle bei uns. Er ist politischer Berater und ansonsten einfach ein Multitalent. Igor Levit haben Sie schon kennengelernt. Wir sind extrem froh, einen solchen Künstler und Aktivisten und Bürger bei uns zu haben. Igor. Erk Rickmers ist nicht nur ein hoch erfolgreicher Unternehmer und Investor, nebenbei Politiker, sondern auch Gründer von The New Institute hier in Hamburg, einem der wichtigen Partner beim Helmut-Schmidt-Zukunftspreis. Und Mike Woike ist der Chef der Bundeskanzler-Helmut-Schmidt-Stiftung, dem anderen wichtigen Partner bei diesem Preis. Sein Engagement hat wie immer sehr dabei geholfen, dass der heutige Abend zustande kommt. Mike.
Wenn Sie jetzt denken, naja, das ist aber doch eine ziemlich weiße und nordische Jury, dann muss ich Ihnen sagen, dass 3 Mitglieder der Jury heute fehlen. Francesca Bria, die Präsidentin des Nationalen Innovationsfonds von Italien und Digitalreformerin, ebenso wie Alara Morabit, libysch-kanadische Medizinerin und Direktorin für Gesundheit bei der Gates Foundation, und schließlich Vanessa Nakate, die ugandische Klimaaktivistin und Sozialunternehmerin, die den Preis vergangenes Jahr bekommen hat. Alle 3 lassen herzlich grüßen und haben Sie ja auch eben schon in den Filmen gesehen. Jetzt darf ich Sanna Marin, endlich den Hauptakt, auf die Bühne bitten. Herr Grigmers und Mike Woike werden ihr den Preis überreichen und dann hält sie eine Rede. Sanna Marin, would you come up to stage, please? So, dear friends, distinguished members of today's audience and members of the jury, dear listeners, it is an honor to be here today to receive the 2023 Helmut-Schmidt's Future Prize. I would like to thank the jury for this recognition and for the kind remarks in your laudatory speech. Helmut-Schmidt's legacy and the ceremony tonight remind us that through democracy and innovation, we can make the future brighter. I would also like to thank the participants in the first ever Helmut-Schmidt Future Conference. It was inspiring to hear about your bold ideas and visions for the future. I sincerely hope you continue on the same path of vision and courage. They are both needed. Vision to change societies for the better and courage to face the changes that are beyond our control. In the last few years, we have lived through a global pandemic, major economic uncertainty, and serious challenges to the global rule-based order. This period of global uncertainty and geopolitical tensions will unfortunately continue. Europe must be ready to face it. At the same time, we must continue showing leadership in addressing global challenges such as climate change and loss of biodiversity. To do this, we have to future-proof our societies, and we have to fight to defend our values. We need to learn the right lessons from these years. We need to systematically reduce Europe's harmful dependencies on countries that do not share our values. The European Union needs to build strategic autonomy in key sectors, not alone, but with its trusted partners. However, this is not enough. How we act in the new global context and how we tackle major global issues is fundamentally a question of values. Green transition, digitalization, and technological advances are all matters that requires many choices based on values. And the brutal war in Ukraine is also a war of values. Russia's attack in Ukraine is a test to all democratic countries. Our response will define the future of the global rule-based order, and we need to be clear. We will support Ukraine as long as it takes. The European Union is a global economic superpower and is becoming a real foreign policy actor. We have achieved this without giving up on our values. Backtracking now
would bring us no good. Rather, now is the time to be strong, to combat the crisis of today and those that are yet to come. We must be firm, courageous, and defend what we believe in. Thank you so much. So there's water. I did not want to do this while you were talking, because I was afraid it was getting too noisy. Thank you so much for your speech and for making very clear again what your values are and where you stand. Can you explain to us and to me what the term sisu means, the Finnish term sisu? I can, but first of all, I must say that I was really blushing in the front row when you spoke so kindly about me and the years that we have all witnessed and passed together. It was really touching to see that video, and it was really goodly done. So thank you everybody for this award and also for your kind words. It was really something for Finns. Us Finns, we don't like that kind of attention, so it was a bit embarrassing, and I was really blushing. But what sisu means that you need guts. Whatever might come on your way, you need guts. Go through it. So Finnish people don't give up. Whatever comes in our path, we don't give up, and that is sisu. But even the Finns I talked to said that it's not only a national quality, but that you have a lot of it, even compared to other Finns. Do you think that's true? Well, I'm from Tampere. That's a city in Finland, so maybe people from Tampere has more sisu than somebody else. But I don't know. I have met so many Finnish people, especially during this spring, when we had the election campaign in Finland, and I met so many people, Finnish people, but also actually many Ukrainian people. And I think that if there's one country that has really that Finnish sisu, it's Ukraine and Ukrainians. They are fighting every day for the democratic values that we believe in. Yes. Why did you decide to apply your sisu in politics? Well, I was about 20 years old when I entered politics. When I was also, before that, I was interested in many things and wanted to change the world. But when I was 20, I realized that actually nobody else is doing enough. So it's also my responsibility, not somebody else's responsibility, but also my responsibility to do something that I really believe in. And the matters that really mattered to me, that I wanted to change, was climate change, loss of biodiversity. I wanted to make sure that our societies can be sustainable, not only economically and socially, but also environmentally. And also human rights issues. As I mentioned also during the interview in the video, I was raised in a rainbow family, and equality, human rights, the right that everybody has the right to be happy and live fulfilling life are really important to me. So I entered politics because I wanted to make changes in Finnish society and globally to make sure that everybody has the same opportunities in life, that we will leave behind us a planet where our children and their children can live happy life. It was already mentioned today. You have said, at least on one occasion, that you've not become a politician to be a politician, but rather to make the world a better place. Have you? Well, I don't think that I have done enough. Not yet. I will continue on this path, but we do like the not yet part at the Helmut-Schmidt Future Award. I have to say that. Not yet. But I also want to encourage people, especially young people, the younger generation, to take over
not to be afraid, not to give in on the challenges that we are all facing. I want to encourage younger generation and young people to make the change, because if we don't fight every day for our values and the things that we believe in, then nothing is guaranteed. So I think it's everybody's job to do their part. It's my job to do my part, but I cannot do it alone. Not you, not everybody, not anybody can do it alone. But together we can really change the world, and we can change the future. I think our festival members of yesterday would definitely agree to that. From the perspective of the jury, I've said it, you really developed a new political style in this very strong dichotomy of being matter of fact, trying not to be left, steered sideways, away from reality and from the issues, one thing, and on the other, have these strong values which make sure that you can follow a long-term objective. Is that a conscious development? Did you consciously develop a political style, or did this just come about? I really didn't. I really didn't do it unconsciously. I'm just me. I'm just Sanna. I don't want to be anyone else. I don't want to fit in some formula. And I think that it's really, really important that people can be themselves and still be in those powerful positions. I don't think that any of us, should change ourselves when we enter political life or climb that democratic ladder. I think it's very important that we have diversity in the group that makes decisions. I've been in many meeting rooms, whether it's European Council or the Munich Security Conference, Bilderberg or Davos. And what we see there is, sorry to say, mostly older, white men. And I don't want to see only that. White, older men are also welcomed, but not in 90%, not in 90%. We need more young people, we need more women, we need more people from different ethnic backgrounds, different backgrounds in general. We need diversity, and I think it's really important that you can be yourself and still make those decisions, still take a stand, and still make a difference. Definitely. Don't worry, by the way, I can take it. All of us older white men can take it. How is your value-based approach to politics different from just a sort of numbers-based, kind of purely rational approach? Well, of course, as a prime minister or politician, I have to use different kind of information, so also the numbers and everything like that. But I think politics is also a social matter, and actually, it was really difficult for me. I can make this. I can say to you quite honestly that at the beginning I wasn't socially that comfortable or very talented. Actually, I was always focused so much on the matters and not about the social dancing that politics are really about. So actually, decision making, it's a social process. You need to understand different views, you need to understand different people, and you really need to understand what motivates people and why people think the way they do. And this was really difficult for me, but during the years, of course, this is also something that I have learned. So it's a politics or social matter, and you really need to understand people to make good decisions. So in the beginning... Not only understand numbers, actually numbers are easy. They are easy to remember. People are much more difficult. Did you ever have to compromise on these values in a conscious fashion? Well, we have a coalition government in Finland, so we have had 5 parties in the Finnish government. So of course I have to compromise in many issues and matters that have been in the government staple, especially during these very difficult years.
in the pandemic, we had to tackle with different values. On the one hand, we had to make sure that we are securing people's life and health. But at the other hand, we had to also close schools, to go to remote schooling. We had to make very difficult decisions on putting hobbies aside that also affect especially the children and the youngsters. And we worried about that, but we had to make choices between values, and we chose to value life and health during those difficult years. And now we have to make choices to make sure that all the children that have been in many kind of troubles because of the pandemic restrictions that we have to make sure that they can also cope, and that we have to also fix the problems that came from the restrictions. So of course we have had compromise on our values. We have to find that golden path. Sometimes we made it, sometimes we made mistakes and learned from that. And I think also that it's very important that you are not too much afraid of making mistakes, but you must learn from that and make sure that next time you will do better. That would be so nice, yes. If that happened all the time. How have your convictions helped you in the face of Russian aggression? Well, I think the situation in Ukraine with Russia brutally attacking Ukraine, it's so black and white. This is a black and white issue. Russia has started an illegal war, brutal war, and Russia is wrong. And we have to be very firm on this. I think we have to be very firm, and we have to be very strong when it comes to Russia today. I have said this also earlier in many occasions, but we have made mistakes as Europeans, as Europe. We have made big mistakes, especially 2014 when Russia attacked Ukraine, when Russia attacked Crimea. If we would have been more stronger then, if we have put more stronger sanctions, if we have reacted more strongly, I don't think that there would have been war starting in Europe 24th of February 2022. I don't think that we have seen this day. So we have made mistakes, and that's why we need to be more strong now. And we have to make sure that Ukraine will win the war in their terms, that there will be just peace in Ukrainians' terms. And we have to give them everything that they need. All the financial support, all the humanitarian support. We have to take refugees to our countries. We have to help them build back Ukraine. But especially now, they need arms. They need weapons, they need arms, they need to fight Russian forces and push them out of their country. Sanna, do you still remember the moment when you learned of the attack in February 2022? I remember it vividly. Of course, we knew the previous night, that there probably will be war site in Ukraine the next day. It was quite early morning that we found out that the war has started. Of course, everybody hoped that this wouldn't happen. So when you go to sleep at evening, at night, and you know something really, really bad might happen, but you still want to believe that nobody is that mad to do these kind of actions. It's very, the pressure, it's quite something, and the tension is quite something, and it's so sad. It was so sad to wake up very early that morning and learn that this madness is going on in Europe today. And did you know at this moment that, yes, you would join NATO as Finland? In that moment, yes, I knew. I knew that Finland will join NATO because I know Finnish people. I know Finnish people and the mentality of Finnish people, and why it wasn't so difficult for us to make that decision as a nation, not
as a politicians only, but the nation, the people's mind changed immediately when Russia attacked Ukraine. The Finnish mentality is to always secure and keep your country and citizens safe. We have been in wars with Russia. We have that collective memory. How was it? We have that collective memory also that we were too alone in war and in peace. And that's why Finnish people are also so strong when it comes to Ukraine, supporting Ukraine any way we can. Because we have that collective memory and we really remember how was it. And everybody's family has those stories of the war. So we have that collective memory in Finland. So I knew immediately that Finland will join NATO, that it will be a process that wouldn't take that much time. And I'm very happy that today Finland is a member of NATO and hopefully very soon Sweden will also be. Yeah. Maybe that's already part of an answer to a riddle I've been trying to solve. Why is it the rather small, most threatened countries, countries like Finland, but also smaller countries like Lithuania, that seem to be the most courageous in fending off Russian aggression? Is that because of the collective memory, or is there something else? Well, I think one reason is the collective memory. Finland was lucky in many ways. Baltic countries, Poland, many others weren't that lucky. We fought war. It was awful. It was awful, those years of war, but we stayed independent. We stayed independent and we had the right to make our own future. We could build the welfare state that Finland is today. But many other countries weren't that lucky. They didn't have their independence. So that collective memory, I think, and that knowledge, what is it like to be under that power and how is it to be in war, I think that is one of the reasons, the main reasons why so many Baltic countries, Poland, for example, are so strong when it comes to the aggression of Russia. Of course, the other great challenge, climate, doesn't just go away. I want to correct, we weren't only lucky, we were really tough on fighting Russia as well. Now I have a better idea of the collective memory, which definitely helps. The other great challenge just doesn't go away because of the war. And yet, do you think that our fight against climate change has been thrown back by the war? Well, of course, it's natural that now the world's attention, or the Europe's and the democratic world's attention is in Ukraine. But I also see possibilities here. For example, the energy transition that we need to take, not only because of climate, but also because of security. We have been too dependent on Russian gas, we have been too dependent on Russian energy, and that has caused us a lot of problems. But now, it's our opportunity to also make that transition, that transformation to greener energy, to build that European network of energy system. Together, I think this is a big opportunity and possibility for all the European countries to take a leap when it comes to tackling and fighting climate change. So there's also always different sides of a coin. There are problems, but there are also possibilities, and I think we have to also see that brighter side. We have to fight climate change. Nothing matters. Nothing matters if we don't do those changes that are required to make the world more sustainable. But we also have to make sure that we are doing those transformations socially just way. We have to make sure that people can keep up on those changes, that we are also making people's lives better. We need that support from ordinary people, and that's why the just transition is so important. For example, Finland. It was mentioned earlier today that Finland wants to become climate neutral by 2035.
But we also see a possibility there to transform our economy more greener, to create more green jobs, new technologies, to have that economic boost also within our society and our economy when we are tackling climate change. So when climate change is our biggest problem, tackling climate change is our biggest opportunity. Yes, here I would clap a lot myself, I have to say. I think we're seeing a new global competition around sustainability, right, where you actually win as a nation if you have more of it. And Finland is one of the front runners. There is a certain advantage to being an older white guy. I've seen a couple of things, and 20 years ago, I've spent 2 weeks in the southern Finnish town of Hämeenlinna, which, believe it or not, at the time was termed the most innovative local community of the world. What we saw there, what I saw there, was a city that really listened to its citizens. And not only to its grown-up citizens, but also to its children. Like when children said, please don't build here because this is where we find our wild strawberries, they wouldn't build there, which at the time was a miracle. So is that one of the secrets of Finland, that you do listen to your citizens? Well, I don't think that we listen to our citizens enough. I think we do listen. That's very good. I think that live democracy needs citizens. It needs people to participate. But I think we all can do so much better. And I think cities, that those local communities, municipalities, they are a key player how we listen to our citizens. Also those citizens that don't always have the highest and more strongest voices. We need to listen to the children and also disabled people from different backgrounds, and make sure that we are listening to everybody, not only those that are speaking loudest. The local level is important, as is the European level. Now, what do you think can guide the EU in this time of conflict between autocrats and democrats, and also in this time of system conflict between the US and China? Where is our place to be, and what can guide us there? Well, I think Ukraine is a stage for a bigger fight of values in the world. I think there are so many actors in the world that are actually looking at Ukraine, what is happening in Ukraine, and how the democratic world is facing that war. I also think that the few years that has now passed, pandemic, the war, energy crisis, many other challenges that we have faced, we have to learn from that. We have to make sure that we are not that dependent on authoritarian countries, that we are not that dependent on countries that doesn't share our values. We have to learn, for example, the pandemic, that we were too dependent on medical supplies, medicines, when it comes to many authoritarian countries. And during the war, we have learned that we don't have those defense capabilities ourselves. We need, for example, the United States and others to help Ukraine. And we are very grateful that the states, for example, are so involved. But at the same time, we have to be very honest. We wouldn't cope without the United States in Ukraine. And also, the war has taught us that we shouldn't have those energy dependencies on authoritarian countries that we have had from Russia. So we have learned many lessons, and now we have to make sure that we are following those lessons, that we have that independency together with our democratic friends, our partners, our trusted partners. We need that cooperation between democratic countries, and I think we have to be very careful when it comes to new technologies, digitalization, those digital solutions, because our societies are already so digitalized, but in the future our societies will be totally digitalized. And if we are building those dependencies on authoritarian countries when it comes to technology, digital solutions, and there are already
too much dependencies on these matters, then we are putting our societies, our citizens, our economies in a big risk. And so this must be our wake-up call to make sure that we as Europeans, as European Union, together with our trusted partners, has those capabilities when it comes to the digital solutions and new technologies. Otherwise, it's a big, big, big risk that will, I think, that it will reveal itself in the future. By the way, believe me that Finland is way more digitalized than Germany, and we would like to be more like Finland in that regard. By the way, this sounded almost like an application to Brussels. Many people hope that this is where you It wasn't. where you apply your ZISU next. You are famous, we said that already, for opposing the personalization of politics. You always say, well, there is more than one person involved. The issue is more important than the politician. Why is that? Because I think that the issues, the matters, those connect people. We are all here today because of future. We want to change the future. We want to make sure that the future are built based on the democratic values that we believe in. I think the ideas, those connect people, and people are only tools. So I don't see myself, sorry to say, very important. I don't think that I'm important. What is important is that people together want to make a world a better place. I want to make the world a better place, but I cannot do it by myself. I cannot do it alone. So I think the ideas, the matters, the issues that we believe in together, those are important, and together we can do those changes that needs to be done. And yet, you are one of the few political stars in Europe. Believe it or not, the jury is very convinced of this. And do you dislike this status, which is actually there, or do you think you can make use of it to follow your objectives? I don't really think about it so much. I think that the issues that matters to me, of course I want to change the world, and I'm very honored of this prize, and I'm very honored that I can do this job as a politician. I think it's so important that people can elect politicians, that they can elect the ones that represents them, that leads them, and I'm very honored to be part of that. But what matters to me are the matters. That's why I went into politics, and that's why so many others are in politics and want to become leaders in the future. And there are so many young people here. I want to say I believe in you. You can do so much. So there are future leaders among this audience, and I want to see what you can do in the future. Sanna, we started with a Finnish characteristic, and let's also end with one. For a number of years now, Finland has scored at the very top of the global happiness indexes. Why is that? I'm not sure, has it been 10 years in a row that Finland has been chosen as the happiest countries as a happiest country in the world. Of course, all Finnish people think, no, that must be wrong. No, we are not that happy. We are not that happy. But of course, the index, it tells you much deeper happiness, not only cheerfulness or the way people are within their everyday lives, but it's more deeper happiness that we have a society that enables everyone to have a good life. We have that welfare society in Finland. We have opportunities from people from different backgrounds. We have a very good education system that enables anyone to become anything. And I think that is something that we need
cherish, and that is something that we need to make even stronger in the future. I'm from a very, very humble background, and without the Finnish society, without the welfare state, without our good education system, I wouldn't be in this position today. So I think it's an index that tells you much deeper kind of happiness, how the society is functioning, how the society enables people to fulfill their dreams. You know, the Hamburgians are very proud of their city, but there's one fear that they have underlying, which is that weather is a problem and that weather is actually determining happiness. And luckily, you Finns show us that it's not at all. It can't be weather, guys. So what does happiness then mean to you? What, apart from this award, makes you happy? So many things. Very ordinary things. Of course, my own daughter, Emma, who is 5, and she's so talented, much more talented than me at that age. So I have much hope for her that she will really become something. And actually, she has said that she wants to become engineer, and she wants to build a space rocket and also teleport for her parents. So I'm very, very happy about her, and hopefully she will fulfill all those dreams. It would be very handy to enter to teleport to different places. For example, from Helsinki to Hamburg, it would have only taken a second. So, very ordinary things. You can also see that I'm a Skiffy fan. So. Well, we certainly wish the whole Marin family all the best, and we're so glad to have you here. Thank you so much, Sanna Marin. Thank you so much. It's an honor to be here. Congratulations. Thank you. Sanna Marin. Das war die Preisverleihung, es war jetzt sehr kurz. Standing Ovation hatten wir gerade schon, dann können wir es vielleicht jetzt abkürzen und draußen nochmal weitermachen. Draußen stehen Getränke, da können Sie sich bedienen, weil hier wird gleich umgebaut und dann haben Sie die Möglichkeit, hier zu feiern, auf der Bühne. Also, wer noch länger bleiben will, Sie haben die Möglichkeit heute zusammen mit Sanna Marin und den allen anderen. Schön, dass Sie heute dabei waren. Vielen Dank. Schönen Abend.